Moin Moin und herzlich willkommen zu Paul's Tech Projects. Mein Name ist Paul und das ist mein erstes Projekt. Heute möchte ich auf den Weg eingehen von meinem alten Rechner, einem Pre-Build von Ende 2009, Anfang 2010, zu meinem neuen Rechner. Dabei werde ich erst den alten Rechner vorstellen, dann auf den neuen eingehen und zum Abschluss noch erklären, was ich mit dem alten vorhabe. Nachdem mir damals mein Laptop zum Zocken nicht mehr gereicht hat, konnte ich meine Eltern davon überzeugen, mir einen neuen Rechner zu kaufen. Und das ist dann nach einem Besuch bei MediaMarkt dabei rausgekommen. Ein HP Pavilion Elite HPE. Die CPU ist ein Intel Core i5 750, also ein i5 der ersten Generation mit 4 Kernen, 4 Threads, einem Basistakt von 2,67 GHz und einem Turbotakt von 3,2 GHz. Verbaut ist die CPU in einem MSI Indio Motherboard mit Intel P55 Chipsatz und LGA 1156 Sockel. Gepaart wird die CPU mit 3x2 GB DDR3 RAM mit einer Taktfrequenz von 1333 MHz. Ebenfalls verbaut war eine GTX 260 von Nvidia mit 2 GB Speicher und eine 1 TB HDD von Western Digital. Im Laufe der Zeit habe ich dann eine 240 GB SSD von Nintendo als Bootstrap installiert, die GTX 260 durch eine GTX 770 und das Netzteil durch ein Be Quiet Pure Power 10 mit 600 Watt ersetzt. In allem ist das ein Rechner, der für den Alltagsgebrauch definitiv noch tauglich ist, meinen Ansprüchen aber nicht mehr gerecht wird. Um später einen Vergleich zu meinem neuen Rechner ziehen zu können, habe ich hier ein paar Benchmarks laufen lassen. Das war zum einen Cinebench, TimeSpy, Heaven, User Benchmark und Passmark. Und das sind die Ergebnisse. Was meinen Ansprüchen gerecht wird und sie sogar übertroffen hat, ist der neue PC. Mit dem Wechsel zum neuen PC habe ich auch von Intel auf AMD gewechselt. Die voraussichtliche Kompatibilität bis 2020 sowie ein unschlagbares Preis-Leistungs-Verhältnis führten mich zum Ryzen 5 2600 und einem MSI B450 Gaming Pro Carbon AC Motherboard. Auch wenn die CPU mit einem ausreichend guten Lüfter von AMD geliefert wird, entschied ich mich dazu, diesen durch einen Dark Rock 4 von Be Quiet zu ersetzen. Als Grafikkarte ist eine Nvidia GeForce GTX 980 Ti von Zotac in der AMP Extreme Variante verbaut. Auch wenn diese schon einige Jahre alt ist, liefert diese immer noch ausreichend gute Leistung für 1080p Gaming. Als Arbeitsspeicher entschied ich mich für 2x8 GB DDR4 RAM von Corsair mit einer Taktfrequenz von 3000 MHz. Als Netzteil wird das Be Quiet Pure Power 10 mit 600 Watt aus meinem alten Rechner verbaut. Die Festplatte ist eine Crucial MX500 SSD mit 500 GB Kapazität und M.2 Format. Die ganze Hardware ist verbaut in einem Phanteks Eclipse P350X. Da das Gehäuse leider nur mit einem Lüfter geliefert wird, entschied ich mich dazu, noch zwei weitere Be Quiet Silentwings 3 122 mm High-Speed Fans zu bestellen. Diese sorgen für guten Airflow und das bei niedrigen Dezibelzahlen. Nun, da die Komponenten alle vorgestellt sind, wird es Zeit, diese zu verbauen.
Jetzt, wo alles verbaut ist, können wir auch hier die Benchmarks laufen lassen. Das sind die Ergebnisse. Wie man deutlich sieht, ist hier eine enorme Leistungssteigerung zu sehen. Da stellt sich nun die Frage, wohin mit dem alten Rechner? Den Rechner einfach in der Ecke verstauben zu lassen, wäre mir zu schade. Daher kommt er zurück zu meinen Eltern. Doch so wie er ist, kann ich ihn natürlich nicht zurückgeben. Damit der Rechner auch meinen Eltern noch einen guten Dienst leisten kann, habe ich mich dazu entschieden, den Arbeitsspeicher zu erweitern und den CPU-Lüfter zu tauschen. Im Zuge dessen habe ich die Wärmeleitpasse der CPU getauscht und die Grafikkarte mit Druckluftspray gereinigt. Nach diesen Maßnahmen habe ich nochmal die Benchmarks laufen lassen und das sind die Ergebnisse. Mit dem Ergebnis kann ich offensichtlich sehr zufrieden sein, aber das war's jetzt von mir. Bis bald, tschüss.